Als ich auf der Reise zufällig meines Liebchens Familie fand, Schwesterchen, Vater und Mutter. Sie haben mich freudig erkannt, sie fragten nach meinem Befinden und sagten selber sogleich, ich hätte mich gar nicht verändert, nur mein Gesicht sei bleich. Ich fragte nach Muhmen und Basen, nach manchem langweil'gen Gesellen und nach dem kleinen Hündchen mit seinem sanften Bellen. Auch nach der vermählten Geliebten fragte ich nebenbei, und freundlich gab man zur Antwort, daß sie in den Wochen sei. Und freundlich gratulierte ich und lispelte liebevoll, daß man sie von mir recht herzlich viel tausendmal grüßen soll. Schwesterchen rief dazwischen: Das Hündchen, sanft und klein, ist groß und toll geworden und ward ertränkt im Rhein. Die Kleine gleicht der Geliebten, besonders wenn sie lacht. Sie hat dieselben Augen, die mich so elend gemacht. Als ich auf der Reise zufällig meines Liebchens Familie fand, Schwesterchen, Vater und Mutter, sie haben mich freudig erkannt. Zufällig auf einer Reise trifft man die Familie der Geliebten doch nur, wenn man ansonsten keinen Kontakt mehr sowohl zur Geliebten als auch zu ihrer Familie mehr hat. Sie fragten nach meinem Befinden und sagten selber sogleich, ich hätte mich gar nicht verändert, nur mein Gesicht sei bleich. Er war dort früher also ein- und ausgegangen, und man war sich schon näher gekommen. Genau wissen, wie es ihm geht, will man nicht und gibt lieber selbst sogleich eine Einschätzung ab. Ich fragte nach Muhmen und Basen, nach manchem langweil'gen Gesellen und nach dem kleinen Hündchen mit seinem sanften Bellen. Auf die Gründe, warum sein Gesicht bleich sein könnte, geht er gegenüber der Familie gar nicht erst ein, sondern lenkt mit Fragen von sich selber ab. Auch nach der vermählten Geliebten fragte ich nebenbei. Betont nebenbei, damit man ihn nicht durchschaut, wie tief der Schmerz der Trennung noch sitzt, der ja auch der Grund für das bleiche Gesicht ist. Und freundlich gab man zur Antwort, daß sie in den Wochen sei. Und freundlich gratulierte ich und lispelte liebevoll, daß man sie von mir recht herzlich viel tausendmal grüßen soll. Was er alles vor ihnen versucht zu verbergen, dieser ganze Schmerz, diese Demütigung, daß ein anderer bekommen hat, worauf sich sein ganzes Hoffen richtete. Und der Gipfel der Demütigung, das Kind als Ausdruck höchsten Glücks und als Beweis, daß dieser andere mit dir schläft. Schwesterchen, rief dazwischen: Das Hündchen, sanft und klein, ist groß und toll geworden und ward ertränkt im Rhein. Das Hündchen hatten wir schon wieder ganz vergessen. Aber der junge Reisende erkennt sein Schicksal in dem des Hundes wieder. So wie dieser war er als Gast, der sich sanft und klein hielt, willkommen, als er mehr wollte. Also aus Sicht der Angebeteten groß und verrückt wurde, servierte sie ihn auf irgendeine perfide Weise ab, die dem kaltblütigen Ertränken des Hundes gleichkommt. Die Kleine gleicht der Geliebten, besonders wenn sie lacht. Sie hat dieselben Augen. Lesen wir die drei Verse mal ganz aus dem Zusammenhang gerissen. Was für ein süßes Lachen, was für schöne Augen sehen wir vor uns. Aber sie sprach doch gerade munter dazwischen, wie der Hund ertränkt wurde. Und kann dazu so süß lachen, die mich so elend gemacht. Wir haben jetzt auch ein Bild von dem Charakter der Geliebten und was diese im jungen Mann anrichtete.